Hey Leute, das ist ganz höherem Willkommen bei WTN Germany. Pierce Brosnan, 69, kann sich über ein neues Enkelkind freuen. Der einstige James Bond-Darsteller ist nicht nur leidenschaftlicher Schauspieler, sondern auch ein wahrer Familienmensch. Für den gebürtigen Ehren stehen seine Frau und seine Kinder stets an erster Stelle, der Mama-Meer-Star ist stolzer Vater von vier Söhnen und einer Tochter. Sein dritthältester Sohnemann machte Pierce jetzt zum vierten Mal zum Großvater. Jackson Elijah Brosnan, geboren am 12.11.2022 um 3 Uhr und 6 Minuten, alles Gute für dich, mein liebster Enkel, willkommen, verkündete der 69-Jährige stolz via Instagram. Pierce teilte zwei niedliche Schnappschüsse vom Kleinen, der auf beiden Fotos friedlich eingeschlummert zu sein schien. Er richtete auch an die. Hey guys, this is Gansham, welcome to WTN Germany. If you want to more update regarding European and Germany news, then subscribe our channel and press the bell icon and like our video and share with your friend and family. Thank you very much for watching our video. Thank you.